So, gib mir eine Sekunde, ich muss für Atmosphäre sorgen. Ich glaube... Was machen die dann damit? Ah! Sieht schon nicht so. Schrei doch nicht so, Katzi, Schatzi. Hallo. Hallo, mein Freund. Oh, Baby. My ask is thus after our name. Ah! Ich dachte, du bist ja auch raus. Passiert. Hat doch keiner gequietscht hier. Das war das Einsammelgeräusch der Batterie, vor dem du dich gerade erschrocken hast. Der durchschnittliche Keller der katholischen Kirche. Hast du dich gerade von einem Schaukelpferdchen erschreckt? Ja. Mich gar nicht erwischen könnt? Ja, komm! Genau. In der Hocke. In der Hocke konnte er mich... Wovor erschreckst du dich denn? Da war ein Geräusch. Das war das Einsammelgeräusch der Batterie, vor dem du dich gerade erschrocken hast. Okay. Mein liebes Katzi, Schatzi. Guck mal, der Vibrator deiner Mama. Der kommt nur, wer schon verarschen kann. Wow. Ja! Niemals quietschen. Ich auch, wenn ich ganz ehrlich bin, Leute, ich muss kurz auf die Toilette. Der letzte Quietscher von Händchen hat meine Blase etwas mehr komprimiert, als ich es gerne gehabt hätte. Wow.